So, was nehme ich denn? Komm, ich nehme mal die Rosie. Nein. Warum? Ach, verlieren wir hier schon? Boah, so schnell. Warum nicht? Ah, was nehme ich denn? Was nehme ich denn? Was nehme ich denn? Okay. Oh Mann. Ah, so schnell down. Ja, das verlieren wir wahrscheinlich, wa? Nein. Zu fies. Wir haben verloren. Oh, es reicht nicht mal. So, nehmen wir nochmal Rosie. Diesmal am Verteidigen. Nee, dann lieber doch nicht Rosie. Oh, krasser Typ. Ach, so ein Glücklicher.